तारिक जावेद उर्दू रेडियो डॉइचलैंड की एक स्पेशल ईद एपिसोड आपके लिए लेकर आया हूँ आज और मेरे साथ है फ्लोरियन। हेलो फ्लोरियन। Hey. सो आज की एपिसोड बहुत स्पेशल है। क्यों? क्योंकि आज तक हम आपके लिए ज़्यादातर एपिसोड्स में जर्मनी के बारे में मालूमात लाते हैं उर्दू ज़ुबान में, लेकिन आज का शो हम जर्मन ज़ुबान में करेंगे और पाकिस्तान के बारे में मालूमात देंगे जर्मन्स को, क्योंकि फ्लोरियन गए थे पाकिस्तान और उनका एक्सपीरियंस इतना अच्छा रहा कि इन्होंने हमसे रब्ता किया है कि ये पाकिस्तान के बारे में अच्छी अच्छी बातें व्यूअर्स के साथ करना चाहते हैं। सो हेलो फ्लोरियन, वेलकम इन unsere Show. Schön, dass ich da sein darf. Danke. Ja, danke schön. Florian hat uns kontaktiert, dass er war in Pakistan dieses Jahr, er hat super tolle Erfahrungen gehabt und er möchte pakistanische Leute in Deutschland persönlich treffen und Freundschaft machen. So, Florian, danke schön, dass du hast uns kontaktiert und heute sprechen wir über deine Erfahrungen in Pakistan. Wie war es deine Erfahrung? Waren super. Waren wirklich der Wahnsinn und ich sag mal, die Erwartungen wurden weit übertroffen. War wirklich wunderschön, wunderschönes Land, wahnsinnig tolle Leute, wahnsinnig gastfreundschaftlich. Essen ist traumhaft. Wow. Ich freue mich wieder zurückzukommen. Super, super, wunderschönes Land, tolle Leute und tolles Essen, super. Was kann man mehr wollen in einem Urlaub? Aber viele Leute haben Angst, in ein neues Land zu gehen, wo Medien hat immer über Krieg gesprochen. Wie hast du über dieses Land kennengelernt? Oder wie hast du über Pakistan, dieses Wort Pakistan, Land Pakistan erstmal gehört? Ja, ich glaube, wir haben hier im Westen immer ein ja, sage ich, komisches Bild von diesem Land oder ein sehr voreingenommenes Bild. Vor allem durch die Medien und das, was wir hören. Und wenn wir was über dieses Land hören, ist es meistens irgendwas mit Krieg, Terror, Taliban. Und deswegen, glaube ich, haben viele Leute Angst, weil sie denken, das Land ist unsicher. Und ich reise im Moment oder vor Corona bin ich um die Welt gereist und wollte Länder kennenlernen, die nicht touristisch sind, sondern die anders sind, die ja, einfach Länder, wo man wirklich in die Kultur eintauchen kann. Und habe Tolles von Pakistan gehört, von Leuten, die da waren und habe gesagt, okay, wir haben so ein falsches Bild, das will ich mir selber mal anschauen und sehen, wie ist es wirklich. Und das ist super. Und hast du dieses Gefühl gehabt, dass das Land ist unsicher? Ich habe das oft, ich habe Freunde drüben kennengelernt und ich habe denen immer gesagt, ich fühle mich hier sicherer als nachts in München oft. Wow, super. Also ich hatte keine Angst, es gab nie eine Situation, wo ich wirklich Angst hatte. Klar, du hast vor allem im Osten waren öfter mal Kontrollen von der Armee und du siehst alle mit Waffen und am Anfang denkt man sich, okay, aber du merkst, das ist alles okay, das ist einfach nur, um zu schauen, aus der Vergangenheit auch noch. Also absolut alles in Ordnung und es gab keine einzige Situation, wo es unsicher war. Das ist super. Das heißt, alle Leute, besonders die Leute, die Deutsch verstehen und sie mussten nächstes Jahr Urlaub planen, dann Pakistan konnte ein Ziel sein, richtig? Total. Ich meine, wenn man wirklich mal wahnsinnig schöne Landschaft sehen will, vor allem von den Bergen her, dann ist Hochste Berge von der Welt. Wahnsinn. Und es ist nicht überlaufen, sondern man kann wirklich in die Natur eintauchen, wo keiner ist und das ist sehr, sehr, sehr schwer zu finden und Leute sind wirklich wahnsinnig hilfsbereit, wahnsinnig nett. Man hat alles so ein bisschen, man lernt über die Kultur sehr viel, was glaube ich wir hier nicht so haben, also lohnt sich Urlaub zu machen. Ja, alle Bundesländer in Pakistan haben andere Sprache, Ja. andere Kultur, andere Essen, andere Hautfarbe, alles anders. Ja, okay. So, du wolltest nach Pakistan gehen und du hast allein diese Reise gemacht oder hat eine Freundin zusammen mit dir Reise gemacht? Also ich bin allein um die Welt gereist und war vorher in Saudi-Arabien und habe dort einen YouTuber kennengelernt, der auch nach Pakistan gegangen ist und wir sind die ersten Tage zusammengereist und die letzten Tage war ich alleine. Aha, okay. So fast alleine mit einer Freundin Genau. inzwischen. So, welche Fluglinie hast du genommen und welche Stadt hast du zuerst angekommen? Ja, ich bin von Saudi-Arabien gekommen, deswegen habe ich Saudi Airlines genommen und bin in Islamabad, der Hauptstadt, gelandet. Okay, und wie war es erstmal die Erfahrung in Islamabad zu landen und draußen zu schauen, die Leute? Was war die erste Erfahrung? Ich dachte am Anfang, wir sind ins falsche Land geflogen. Warum? Ich glaube, weil jeder so ein bisschen das Gefühl hat, Pakistan, das ist laut, es ist viel Gehupe.
Ja, und wir kommen aus dem Flughafen raus und es ist leise, kein Gehupe und keiner irgendwie kommt zu uns und irgendwie Taxi so ganz, ganz entspannt. Und alles modern, sauber, grün. Dieser Flughafen in Pakistan ist sehr neu, sehr Ja. modern und seit letztem Jahr. Ja, gut. Und dann, du hast Taxi genommen oder Uber? Wir haben Uber genommen. Oh. Das ist ja das Schöne. Uber funktioniert ohne Probleme. Du kriegst eine SIM-Karte. So SIM-Karte mit der App Internet einfach Uber bestellen, sofort Genau. du kannst gehen. Genau. Und das ist auch nicht so teuer. Das ist super. Das Einzige, was lustig ist, was mir nie woanders passiert ist, die Uber-Leute fragen immer, wohin man fährt. Und wir haben immer gesagt, ja, zum Hotel. Und er wollte immer die Adresse haben. Das ist das Einzige, das fand ich interessant in Pakistan, Okay. dass sie das immer haben wollen. Aber nee, genau, Uber und zum Airbnb gefahren und essen gegangen und überhaupt kein Problem. Wunderschön. Wunderschön. So, wie gesagt, die Leute, die Islamabad ist Neustadt, ganz modern, vielleicht wie München, 1970 Jahre gebaut. So, dort kann man nicht Kultur lernen, man muss rausgehen. So, welche erste Stadt hast du besucht nach Islamabad? Wir sind danach nach Peshawar an die Sehr Grenze. historische Stadt. Sehr historisch, wahnsinnig alt. So viel Kultur, chaotischer als Islamabad, aber schön. Und die Leute waren so nett. Ich hab die Geschichten, ich habe es meinen Eltern erzählt am Abend, ich habe es meinen Freunden erzählt. Ich selber kann es immer noch nicht glauben eigentlich, aber wir sind rumgelaufen und die Leute sind sofort zu uns gekommen, einfach schön, dass ihr in Pakistan seid und seid ihr Reporter? Und wir haben gesagt, nein, wir sind Touristen. Touristen, schön. Und komm mit, Tee trinken und dann Tee getrunken und dann 2 Meter später wieder, kommt ein anderer Tee trinken und Selfie. Und die Leute waren so happy einfach. Ja, oder wir haben auf der Straße haben wir Leute Cricket spielen sehen, die dann gesagt haben, komm, spiel mit uns Cricket. Und einfach wahnsinnig freundlich und die Leute haben sich einfach gefreut, dass wir da sind und dieses Land sehen wollen. Und in welches Land kann man heutzutage noch gehen, wo die Leute sich wirklich freuen, dass man da ist? Da gibt es nicht viele. Gute Erfahrung. So wirklich empfehlbereit, oder? Empfehlung, was ist das richtige Wort, dass du empfehlst, diese an anderen dort zu gehen? Ja, ich sage immer, wir haben so ein komisches Bild von diesem Teil der Erde und oft haben wir, hier in Deutschland habe ich nie einen Pakistani kennengelernt, leider. Und trotzdem hat man dieses Bild oder auch meine Familie und das ist ja nicht böse, aber ich glaube, die Medien projizieren dieses Bild und deswegen sage ich, es ist absolut sicher und es gibt diese andere Seite, die oft auch nicht gezeigt wird. Ja? Was schade das ist nicht interessant. Es ist nicht interessant, da klickt keiner drauf. Aber genau das ist es. Und ich sage, jeder, der nach Pakistan geht, der geht dort öfter hin, weil der sich in das Land verliebt. Super. Und nach Peshawar, wo warst du dann? Nach Peshawar habe ich gesagt, okay, was ist eines der berühmtesten Sachen in Pakistan? Die Berge. Ja. Ich muss unbedingt in die Berge und wir sind dann nach Chitral. Wow, Wild North. Ja, super. In die Wildnis. Wild Norden. Ja. Ja, Wild Norden. Und wie war die Erfahrung, diese Reise, Bus, Zug, was hast du genommen? Wir haben einen Fahrer genommen, weil das war das günstigste für uns. Ja, so Fahren ist sehr günstig. Ja. Und Essen ist auch günstig. Alles ist günstig in Pakistan. Das ist auch gut für Tourismus. Das stimmt. Okay, du hast einen Fahrer genommen? Und ich glaube, es hätte 10 Stunden dauern sollen. Das waren dann so 14, 15 Stunden. Wir sind bis spät in die Nacht gefahren, über Berge, plötzlich Schnee, dann ging es wieder runter. Es war extrem, aber die Straßen sind anders, das ist klar, das ist wirklich mitten in den Bergen, aber es lohnt sich, weil wo wir am Morgen aufgewacht sind in dem Hotel und man sieht diese Bergkette und man hört den Fluss und man denkt, wow. Ich war auch nicht in Chitral, ich möchte auch jetzt gehen in nächsten Urlaub. Wirklich, es ist wunderschön, es ist wahnsinnig schön. Ja, ich möchte auch jetzt gehen. Okay, und dann Chitral, was war dort besonders oder was du hast immer in die Kopf? Erinnerung. Ich hab Leute gefragt in Peshawar, okay, wo soll ich hin in die Berge? Und die haben gesagt, okay, Chitral und Kailash Valley. Ja, erzähl ein bisschen mehr über Kailash. Kailash ist ganz anders. Es ist sehr anders. Die Menschen dort, die stammen von, du hast es mir vorhin erzählt, von Alexander dem Großen, wo er dort war. Das war eine kleine Gruppe, die dort geblieben ist und im Prinzip Vorfahren waren Europäer. Das heißt, Sie haben eigene Kultur auch behalten, Religion behalten. Genau, also eigene Religion und eigene Kultur und man taucht nochmal in so eine ganz andere Welt ein und sieht das und
Ja, das ist faszinierend, das zu sehen. Wirklich, die Frauen haben diese tollen Kleider, ganz bunte Hüte auch. Es ist wahnsinnig, wahnsinnig interessant und schön, das zu sehen. Ja. So, das war super Erfahrung. Und er war dieses Jahr dort, aber dann kommt die Corona. Ja, leider. Aber das war nicht so schnell, nicht so schlimm am Anfang in Pakistan als in Europa. Aber internationale Flüge hat Probleme. So, wann hast du gemerkt, okay, leider muss ich ein bisschen früher als geplant zurück nach Deutschland kommen? Wo wir angekommen sind, war Pakistan, ich bin viel geflogen in der Zeit. Pakistan war das erste Land, wo jeden Einzelnen, wo sie Fieber gemessen haben. Und man musste Informationen abgeben, wo man ins Land ist. Da dachte ich schon, okay, gut, wie Pakistan das macht. Man muss jetzt, glaube ich, langsam aufpassen, weil international wird das ein Problem. Habe aber noch nicht so viel gedacht und bin dann von den Bergen von Chitral zurückgekommen nach Islamabad. Und in dieser einen Woche hat sich die Situation komplett verändert gehabt. Deutschland hat gesprochen, die Grenzen zuzumachen. Manche Flughäfen haben darüber gesprochen, Flughäfen zuzumachen. Und auch Pakistan hat schon manche Flüge gesperrt gehabt. Und dann habe ich gesagt, okay, ich finde Pakistan wahnsinnig toll. Ich will länger hier sein, aber ich weiß nicht, wenn ich hier feststecke, ob ich 1, 2, 3 Monate bin, dann stecke ich lieber in Deutschland fest. Weil da ist meine Familie und alles. Und hab dann leider, am gleichen Abend habe ich noch einen Flug zurückgebucht und 2 Tage danach hat Deutschland alle Grenzen zugemacht. Ja, das war eine gute Entscheidung. Aber natürlich, du hast noch nicht Lahore gesehen, die Herz von Punjab, die Karachi, die größte Stadt. Ich weiß, ich habe mich so ärgern müssen. Ich wollte ja eigentlich am nächsten Tag nach Lahore. Ich habe Bus schon alles gebucht gehabt und habe schon mit jemandem, mit dem ich treffen wollte, und Lahore, die schöne Stadt. Und dann, aber das ist der Grund, ich will ja unbedingt nochmal zurück. Nochmal gehen, und dann auf jeden Fall, Lahore, Karachi, das alles unbedingt sehen. Und dann du hast wieder zurück nach Islamabad gekommen und den Flug genommen. Genau. Aber Islamabad, die Facilities, alles dort in die Hauptstadt, Flughafen, alles war normal. Hast du keine Probleme gehabt? Wo ich da war, waren die ganzen Parks waren schon zu, Museen waren alle zu, du konntest nicht mehr... Wegen die Corona. Aber in generell, ich meine die Facilities, wenn Leute möchten nächstes Jahr nach Corona zum Beispiel gehen möchten, alles war in Ordnung oder muss... Ohne Probleme. Ohne Probleme. Auch super Hotels, alles modern, guter Preis und überhaupt kein Problem von irgendwelchen Facilities. Wirklich. So, Florian hat super Erfahrung gehabt und er wollte euch auch empfehlen, Pakistan zu reisen und diese wunderschöne Land zu sehen, richtig? Ganz genau. Deswegen wollte ich ja mit euch so ein bisschen sprechen, weil ich es immer schade finde, weil wir so ein, wie ich gesagt habe, so ein komisches Bild von diesem Land haben. Ja. Und das Schlimme ist, die Leute, die dieses Bild haben oft nie einen Pakistani kennengelernt oder waren nicht mal in der Region. Und ich sage immer, das hat solche tollen Ecken und es gibt so viel zu sehen und es ist absolut gar nicht so, wie wir es eigentlich immer im Fernsehen sehen. Und es ist wirklich, es lohnt sich wahnsinnig. Schöne Berge, wahnsinnig tolle Landschaften, Kultur, die nettesten Menschen, die ich überhaupt jemals getroffen habe. Es gibt für mich keinen. Vielen Dank für die schönen Worte. Ich habe immer gedacht, und meine Lösung von Rassismus und diese Probleme ist, dass mehr wie miteinander treffen und kennenlernen, alles ist okay, weil Leute haben Angst vor anderen Menschen. Ja. Und die Medien macht diese Angst mehr und mehr und mehr. Ja. Und mehr wir treffen und wir finden, alle Leute sind fast gleich. Ja. Und sie wollen einfach Geld sowas verdienen für eigenes Leben und muss anderen nicht Schaden bringen. Okay, vielen Dank. Und bevor wir die Schluss machen, möchtest du was sagen von den Leuten, pakistanischen Leute oder die Urdu sprechende Leute von Pakistan oder Indien in Deutschland? Ich sage das immer wieder. Ich habe selber im Ausland gelebt und ich weiß, wie schwer das ist, von der Heimat in eine andere Kultur zu kommen. Ja. Und ich finde das wahnsinnig klasse an alle, die hier in Deutschland sind, auch du. Ich meine, du sprichst wahnsinnig tolles Deutsch und ich finde das immer faszinierend und ich finde das toll, diesen Schritt gemacht zu haben und ich weiß, dass es oft schwer ist, man vermisst die Heimat. Ja, und ich vermisse meine Eltern und Geschwister. Ja, das verstehe ich und ich finde das so toll und ich sage das immer wieder, ich finde das toll, dass Pakistanis hier sind und die Kultur auch mitbringen und das zeigen, weil wir Deutsche können davon sehr viel lernen. Ich weiß, wir Deutsche machen es oft, wir sind manchmal ein bisschen ernst und wir lachen nicht so und wir können da auch ein bisschen was von den Pakistanis lernen und das ist dieses
miteinander und Ja, das ist, glaube ich, ganz wichtig. Miteinander. Super gesagt. Wir können voneinander lernen. Genau. Ja, vielen Dank. Vielen Dank, dass du warst heute bei Urdu Radio Deutschland. Du hast selber uns kontaktiert. Vielen Dank von meinem Team, auch für unsere Viewers. Und vielen Dank, dass du hast so gute Sachen über Pakistan erzählt. Und ich glaube, nach diesem Video, viele Leute werden motiviert sein, Pakistan zu besuchen. Ja, vielen Dank. Und wir bleiben in Kontakt. Ich freue mich drauf. Danke, dass ich hier sein durfte. Dankeschön. बहुत बहुत शुक्रिया तमाम व्यूअर्स कि आप लोगों ने हमारा शो सुना और देखा और आप लोगों को यकीनन बहुत खुशी हुई होगी ये जान करके फ्लोरियन का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा पाकिस्तान में। हमारा मुल्क पाकिस्तान बहुत खूबसूरत मुल्क है, लोग बहुत प्यारे हैं, शहर बहुत प्यारे हैं, खाने बहुत प्यारे हैं, कल्चर बहुत प्यारे हैं और इंटेलिजेंट लोग हैं। और आप लोग हमारे शोज़ देखते रहिए, हमारा साथ देते रहिए, ताकि हम लोग और अच्छी वीडियोस आप लोगों के लिए लाते रहें, क्योंकि उर्दू रेडियो डॉइचलैंड की पूरी टीम किसी मकसद के लिए नहीं बल्कि रज़ाकाराना तौर पर ये काम कर रही है। उर्दू बोलने वालों को एक दूसरे से जोड़ रहे हैं, बल्कि जर्मन बोलने वालों को भी, सब लोगों को एक दूसरे से जोड़ रहे हैं। अगले प्रोग्राम तक के लिए अल्लाह हाफिज़ और ईद मुबारक। अल्लाह हाफिज़। Eid Mubarak. ईद मुबारक। थैंक यू।